Die Kindlein sitzen im Zimmer, Weihnachten ist nicht mehr weit. Bei traulichen Lampen schimmern und jubeln, es schneit, es schneit, es schneit. Das leichte Flockengewimmel erschwebt durch die dämmernde Nacht, wer runter vom Himmel, vorüber am Fenster so sacht. Und wo die Flöckchen im Tanz den Scheiben vorbeischweift, da flimmert zum Silbernen ganz Glanze vom Licht der Lampe bestreift. Die Kindlein sehens mit Frohlocken, sie drängen ans Fenster sich dicht, sie verfolgen die silbernen Flocken, die Mutter lächelt und spricht. Bis Kinder die Engellein schneidern, im Himmel ist es früh und spät, an Puppen, Bettchen und Kleidern wird auf Weihnachten genäht. Da fällt von Säckchen und Röckchen man silberner Flitter beiseit, vom Bettchen man Federflöckchen, auf Erden sagt man es schneit. Und seid ihr lieb und vernünftig, ist manches für euch auch bestellt, wer weiß was Schönes euch künftig vom Tische der Engellein fällt. Die Mutter spricht vor den Zücken, den Kleinen das Herz da lacht, die Träume mit seligen Blicken hinaus in die zauberische Nacht.